Na endlich, Eva Longoria ist Mama geworden. Am Dienstag hat die Schauspielerin in Los Angeles einen gesunden Jungen zur Welt gebracht. Das erklärte sie gemeinsam mit ihrem Ehemann José Bastón gegenüber der US-Ausgabe der spanischen Zeitschrift Hola. Dem Magazin liegt außerdem exklusiv ein erstes Foto des Kleinen vor. Auch den Namen ihres Kindes verrieten die glücklichen Eltern schon. Ihr Sohn heißt Santiago Enrique. Für die 43-Jährige ist es das erste Kind. Ihr Mann ist bereits Vater von 4 Kindern aus erster Ehe. Er sollte also jetzt die perfekte Unterstützung für die frisch gebackene Mama sein.